Your words, bro. Was sagst du zum Morgen? Ja, okay. Noch nicht probiert. Ja, probier. Und? Yeah, gut so. Gut, super. Peak the Design. Ist ein Vlog? Jetzt sind wir im ersten Stock, da wir am Anfang gesehen haben. Translation, you're in the first floor, the one where you saw us first, and we think it's a good spot to cook. Yeah, alright. On to floor 7 then. Blood thinks he's beat. They're gonna wait for us. Playroom. We're exploring the hotel. Hotel motel. You know, strength, power, Kraft. Do you have Tourette's? Friends? Tourette's. Komm mal hin. Ich mache hier Burst Fires. Frau, wer ist da? I know this guy. I met him. Is he your friend? I met him and I have his signature. Frau, spielen wir Ping-Pong. Kennst du das Lied? Please don't copyright me, please. Machen wir das jetzt? Ja, haben wir so viel Zeit? Wir müssen ja alles abgeben. Ich weiß nicht mal bis wann. Rooftop. Oder wir rauchen da. Oder kann man natürlich Wir auch. können das auch da rauchen, während Feuerwerk und so. Herber, wie kommen wir da? Aha. Von da kannst du Fireworks sehen. Wo ist Main City? Wegen denen ja, fair. Blood is onto something. Da ist so Party, weißt du, so DJ steht und dann. Ja. Da erinnert mich an Spider-Man. Für PS4. HBO. Ja, aber du kannst auf jeden Fall. Bro. Nein, du kannst Fireworks anschauen. Do you see that? Looks like it's half damaged. Strange. Strange new world we live in, right? Ja. We can smoke Yeah. or in the balcony of the plane. We don't have a balcony, right? No. IG? Ja, aber es werden, weißt du, wie viele Leute da oben sind nachher? Bra, also Fireworks und Cigar, ich sag dir ehrlich, klingt frech, finde ich. Oder wir können auch abchecken, ob es, wir können ja mal fragen im Hotel, ob es irgendwie speziell für die Lounge, ja. Weißt du unter dem? Ist das Batmobil? Nein, Bettsignal. Ja. Ja, genau. Sag nochmal, was du vorher gesagt hast. Aber I erinnerst du said den Platz? this looks like a concentration camp. Konzentrationslager. KZ. Yeah, but look at here. We're I mean, up. I get it. Why is Yeah, not that? it's covered. Yeah. Or
Batmobile. Or Shine. Bat Cycle. Could be all. Look, there's the Ferns at home. The TV tower. This tower is also really big. Which one? The blue? The Isengard Tower and the... Shit. Okay. Vamos a la playa. What is blood doing? I don't know. Sorry, you can't film here. Please stop filming. Stop. Stop. Stop filming. Unless these Latinos, they don't understand rules. I think they should go back to their country. No, he's laughing as if he understood me. He only speaks Spanish. Shit. Okay. Denkst KPM hat auch so einen Lockdown-Modus wie beim Continental? Denkst du, das wäre eine Possibility? Und denkst du, wie viele Kilo haben wir da in einem Hotel? Kilo? Gold. Nein, wie viele Kilo haben wir da in einem Hotel? Wo, nicht auf der Flower Moon, aber allgemein Kilos. Sind gerade Trompetenspieler eingestiegen. Crazy. Normal day in Berlin. Yeah, average day. Yeah, man. Big the fit with the gloves, shoes. Yeah. Another day in Berlin. We already did some good work, right? We cooked. I cooked one episode of the Malaga vlog. You cooked another episode of your Barca vlog. Yeah, I'm almost finished. Like, How long? do you focus on me or? No. How long? It's like about next 10 minutes, part 2. Yeah. So you doubled your time. Yeah, kinda, cause I covered the whole second day. Nice. Or like the whole first day that I have in a one, like the whole first Yeah, day, you know what I mean? I get what you mean. So, I get what you mean. yeah, Talk. I still need to like finish the sound things like music and the sound stuff. Yeah. Then I'm good. I'm finished. So, I'd bet. yeah, cool. Yeah, today is the last day of 2023. And yeah, That's we are true. hanging out in Berlin. It's literally the last day. Do you remember the first day of 2023? We spent that. No, yeah, I don't know. No, we weren't together. No. Oh, we have to But go. I remember. This one. You remember? What did you do? So the first day I went with my boys to the Buddha Lounge, and after that I went with one friend, just one friend, the first time to Fischli. So it was my first time at Fischli in Sagana. Nice. And that's when but I remember that That's midnight. where you met the mother. How I met your mother? No. And midnight was with the boys outside the Buddha. We went outside, and then there were the fireworks. I was like 4 or 5 other friends, Alex, and yeah, that was it. And then I went to Twitch. I met another girl that night. By the way, I lied. We are actually in Zurich. You heard Bellevue. No, in Chicago. That's like the railway. Shout out Steph. Steph Curry. If you see this, you probably won't see this, but if you see this, I think you're a really cool person. I would have liked to spend more days with you once. Yeah, would have been fine. Right? Fun, Yeah. She was super cool. Yeah. Those are my words. I have spoken.
Sag kurz. Ah ja. Am letzten Tag, oder? Ah, das ist der letzte Tag. Ja. Sauna, dann Leimsport. Ja, voll. Bra. Fühlen wir Silvester auch letzten Tag? Ja, mach mal letzten Tag. Ist so wie Rechnungen. Put it on the tab. Ja. Was haben wir eigentlich gemacht? Wir haben geguckt, das habe ich noch gedacht. Aber sonst haben wir gar nicht so viel gemacht. Was sind wir eigentlich schon richtig eingelaufen? Wir haben ein paar Kinos gesehen, wollten die abchecken, aber es ist nicht zustande gekommen. Ja, was sind wir gemacht? Wir sind jetzt am Mittagessen, es ist 4 Uhr oder später. 4:30. Das ist schön. Und wir sind eigentlich noch im Urlaub gewesen. Wir sind noch in einem Café rein, stimmt? Ja. Ja, gehen wir heute noch ins Kino oder nicht so? Wenn wir noch Zeit haben. Eigentlich wollen wir noch figure out, was wir Right. Der Blatt ist Wasabi. Also einfach so. Ja, einfach ins Mund. That's what she said. Ist okay, ich habe nicht viel genommen. Gell, der Moment, wo du weißt, jetzt brennt es. Ja, schon. Aber es hat jetzt gar nicht so fest brennt. Also ist okay. Ist okay. Wir haben zum Glück nicht so viel. Harter Krieger. Also, what's the plan, what's the move? Digga, wir changen diese Plan alle 10 Minuten. Deswegen muss ich es auch festhalten dafür. Okay. Ja, wir gehen jetzt heim und dann tue ich ein bisschen researchen, was so läuft in der Stadt. Und dann können wir noch Zigarren rauchen. Im Hotel probably. Ja, tun wir mal beim Lance Reddick nachfragen. Im Continental. I have you for 2 nights. Und dann, ja, je nachdem schauen wir, was. Ja, meine Cousine hat noch. Sind noch am Brandenburger Tor bei so einer Party. Vielleicht gehen wir dort mit. Probably. Hat sie Ja. jetzt gesagt, was es ist genau? Nein, noch nicht. Noch nicht geantwortet. Aber ja, dann schauen wir mal ein bisschen. Yeah. Also. Keep. Berlin Hood. Beat Weekend. Hä? Ah, der Hund ist so blöd. Messi. Messi. KPM stands for Königliche Porzellanmanufaktur. Oder Kills per Minute. Oder? Oder Kunden und Partner. Wollen wir den machen? Ja, ich weiß schon gut. Who the hell? Ja, vielleicht muss es jetzt Guys, it's this time of year, last day of 2023. We're up here on the rooftop in Berlin. We're scouting for a place to smoke our cigars. Yeah. By the way, what color is your Bugatti? Merd. Good fella. Do you say here? Let's scout.
Aber es macht eigentlich muss schon in einer Raucherlounge sein. Wow, das ist gerade in den Häusern explodiert. Ja, komm. Ja, wenn du krass bist, kannst du das Kann schon, ja. Thank you, Joanna. Wish you the same.